Also, meine Damen und Herren, der Ehrenbruder Sascha hat ein Video upgeloadet. Nicht lachen Challenge vom Unsympathisch TV. Nein, diesmal probieren wir mal wirklich nicht zu lachen. Ich probiere wirklich nicht zu lachen. Meistens muss ich lachen, aber wir probieren jetzt mal. Abfahrt. Heute ist wieder soweit. Heute hat mir Luca eure Clips zukommen lassen. Das heißt, wir drehen heute Versuche, nicht zu lachen. Die Spielregeln sind wie jede Episode gleich. Ich schaue mir gleich eure Clips an. Ich darf währenddessen nicht lachen. Dasselbe gilt auch für euch daheim. Ich würde sagen, wir fangen an mit dem ersten Clip. Let's go. Dude, your soda's on your car. Your soda's on your car. Der ist schwer gewesen, er ist schwer gewesen, sagen wir, wie es ist, er ist schwer gewesen, aber ich habe es noch geschafft, also ich nicht müssen lachen. Erzählt ein bisschen was zu euch. Hä? Karl, Hab ich nicht gecheckt. Was machst du? Ich bin Comedian und sitze im Rollstuhl. Okay. Was habt ihr gemacht, um hier stehen zu dürfen? Wie bitte? ASMR Janina! Hat jemand zufälligerweise den Link zu diesem Video? Ich frage für ein Schulprojekt. Ja, ich habe nicht gelacht. Was ist das für ein Foto hier? What the fuck? Das macht mir Angst. Aber wir bleiben drin und ich habe nicht gelacht. Ich habe nicht gelacht, zählt nicht. Ja, ist nicht schlecht gewesen. Kevin, wie Ich möchte unbedingt so lachen, ich möchte unbedingt lachen. Aber wir lachen nicht. Und Frauen gehören natürlich nicht, gehören in die Küche. So. Viel ist ein Dutzend? Bitte. 50 Kilo, oder? Hä, wie viel ist ein Dutzend? Hä, woher soll man wissen, was ein Dutzend ist? Ich glaube, ein Dutzend sind 500 Gramm, oder? Ist er wirklich so blöd gewesen? Ist er wirklich so blöd gewesen? Lul. Wir machen schnell weiter. Seid ihr alleine hier? Ja. Sehr gut, sehr gut. Wo sind denn eure Boyfriends? Ich hab keinen. Geil, und du? Meiner zu Hause. Ja, richtige Antwort. Und was macht ihr noch heute Abend? Eigentlich nichts. Duschen. Ja, geil. Ja, duschen ist eine geile Antwort. Wie alt bist du? Sitzen. Ja, ciao. Lucy UFO Money, guck, wir sind der Fendi Drip. Nein, das soll nicht, aber ich muss wirklich aufpassen. Ich bin so fast, wenn ich probiere, nicht zu lachen, dann bin ich so fast wie im Modus, ich ziehe mir das Video privat ein. Weil da reagiere ich gar nicht groß drauf und tu einfach, ich lasse gehen. Ich lasse es gehen. Aber Oliver Pocher, der soll sich wirklich noch löschen, ganz ehrlich. Willst du mal mit mir essen gehen? Nee, lieber nicht du. Ich stehe nicht auf Babybrei. Aha. Kurzerhand komplett auseinandergenommen. Da ich beim Justin-Clip kurz stand, kann ich ihn noch mal angucken? Lucy UFO Money, guck, wir sind der Fendi Drip. Der aus verschlossenen Flaschen trinkende Boss. Komm, lass es sein, ganz ehrlich. Okay, Number Memory. Okay, was ist das? Den kenne ich schon, den habe ich schon gesehen. What was the number? Wait, hä? Da war keine Nummer. Den kenne ich schon, den habe ich, glaube ich, mal am Ende von meinem Video gebraucht. Aha, man kennt ihn. Bro, das kennt circa jeder in ganz Deutschland. Wie man hier sieht, 1,7 Millionen Aufrufe, das ist die Hälfte von Deutschland. Lucy UFO Money, guck, wir sind der Fendi Drip. Justin macht's doch wirklich safe extra. Der macht's doch safe extra. So, also, dass er in Mathematik so ein Dulli ist, kann ich mir fast nicht vorstellen. Und dass er wirklich das Gefühl hat, dass Deutschland irgendwie 3 Millionen Einwohner hat, also. Da checken nur Leute, die Warzone gamen. Oh mein Gott, damit habe ich nicht gerechnet. Ja, Satz des Pythagoras kommt ja in vielen Bereichen vor. Satz des Pythagoras, Alter. Ich hab seine Mutter Und dann kommt ihr eigentlich ganz easy durch. Justin und Kevin. Wenn man denkt, dass Marcel schon manchmal den Vogel abschießt, kommen die beiden einfach bei Versuche nicht zu lachen um die Ecke mit 2 bis 3 Clips pro Video von nicht lachen oder auch deutschen Memes, wo man sich denkt, wie konnte das passieren? Ich kann, glaube ich, eigentlich ganz gut kochen. Nee. Aber halt. Danke, Jungs, ihr seid die Besten. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't Nein, man hat nichts gehört. Ich hab nichts gehört. Vor allem das Dümmste am Verlieren Oh, nee. ist ja, dass du verloren hast. Das Foto! Das Foto! Das Foto hat mich gegeben! Das Foto! Das Foto geht einfach nicht! Das Foto! Der Rest ist noch gegangen, aber das Foto hat mich gegeben. Ja, Chat, ich hab nicht gelacht. Ja, komm, ganz ehrlich. Ja. Na, was ist? Willst du mich nicht nass spritzen? Scheiße, und die Leute sagen manchmal zu mir, ich wäre Caillou. Ey! Das ist doch mein Thumbnail, oder? Das habe ich. Oha! Aber jetzt muss man Detektiv Maelo on Tour gehen. Und zwar hier. Warte schnell. Detektiv Maelo. Wo ist jetzt hier das Caillou? Vor 2 Monaten. Oha, sind wir da auf etwas. Hier. Ja, scheiße, nochmal. Das war vor einem Monat gewesen. Scheiße. Ey, ich hab's wirklich nicht gekannt davon. Ich hab's wirklich nicht gekannt davon. Huch. Ja, sonst würde ich es jetzt so zeigen, wenn ich es geklaut hätte. Lul. So, wir machen weiter. Und an der Stelle bin ich mal wieder komplett raus. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Bitte sendet auch jetzt wieder eure Clips an diese E-Mail-Adresse hier. Falls ihr diesen Kanal nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement für mich da lassen. Es wäre wirklich witzig, wenn irgendein Joke oder also, wenn irgendjemand von meiner Community ein Meme ihm würde schicken. Wäre witzig, macht eh niemand. Ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Also, aber das würde ich brauchen von einem Schweizer YouTuber, ganz ehrlich. Was reden die da? Video wieder, wenn es wieder heißt. Oh nee. Regina? Ja. Was war das denn? True. Ich habe gestern den Stream gesehen. True. Trampa, 100 Pro. Ja, aber cooles Video. Geiles Video. Es war wirklich nochmal eine sehr, sehr witzige Nicht-Lachen-Challenge gewesen. Obwohl ich leider nur einmal habe gelacht. Ich habe eigentlich probiert, wirklich gar nicht zu lachen. Normalerweise, wenn es eigentlich auch möglich gewesen. Aber geiles Video. Sehr, sehr wild. Sehr, sehr witzig.